Der Angriff der Räuber auf das Dorf. Es war ein ruhiges Dorf. Die Bauern lebten friedlich. Eines Tages kamen Räuber. Die Räuber waren sehr gefährlich. Sie wollten das Dorf pündern. Die Bauern hatten Angst. Ein fremder Gast kam ins Dorf. Er war groß und stark. Die Bauern baten ihn um Hilfe. Der Fremde nickte zustimmend. Die Räuber nährten sich dem Dorf. Die Bauern versteckten sich. Der Fremde stellte sich den Räubern. Die Räuber lachten laut. Wer bist du? fragten sie. Der Fremde sagte nichts. Er nahm ein großes Schwert. Die Räuber erschraken. Der Fremde schritt voran. Die Räuber zogen ihre Waffen. Ein Kampf begann. Der Fremde kämpfte mutig. Die Räuber waren überrascht. Er besiegte einen nach dem anderen. Die Räuber rannten davon. Die Bauern kamen aus ihren Verstecken. Sie waren dem Fremden dankbar. Du hast uns gerettet, sagten sie. Der Fremde lächelte nur. Die Räuber schworen Rache. Sie kehrten in ihr Versteck zurück. Der Anführer der Räuber war wütend. Er plante einen neuen Angriff. Die Bauern feierten ihren Sieg. Sie luden den Fremden zum Fest ein. Der Fremde aß und trank. Die Nacht war ruhig. Am nächsten Morgen hörten sie Geräusche. Die Räuber waren zurückgekehrt. Die Bauern waren wieder verängstigt. Der Fremde blieb ruhig. Er sagte den Bauern, sich zu verteidigen. Sie schlossen die Türen und Fenster. Die Räuber klopften an die Türen. Öffnet die Türen, schrien sie. Die Bauern blieben still. Der Fremde bereitete sich auf den Kampf vor. Er baute eine Falle. Die Räuber brachen die Türen auf. Sie stürmten ins Dorf. Die Falle schnappte zu. Ein großer Baumstamm fiel auf die Räuber. Viele Räuber wurden verletzt. Der Fremde sprang in den Kampf. Er kämpfte mit großer Kraft. Die Räuber waren erschrocken. Sie versuchten zu fliehen. Der Fremde verfolgte sie. Die Räuber liefen in den Wald. Der Fremde hielt inne. Die Bauern kamen heraus. Sie jubelten und klatschten. Der Fremde war ihr Held. Sie dankten ihm erneut. Bleib bei uns, baten sie. Der Fremde schüttelte den Kopf. Ich muss weiterziehen, sagte er. Die Bauern waren traurig. Sie gaben ihm Geschenke. Der Fremde nahm die Geschenke an. Er verließ das Dorf. Die Bauern sahen ihm nach. Sie hofften, ihn eines Tages wiederzusehen. Die Tage vergingen. Das Dorf wurde wieder ruhig. Die Räuber kehrten nie zurück. Die Bauern erzählten die Geschichte. Jeder kannte den Fremden. Der wurde zur Legende. Die Kinder hörten die Geschichte gern. Der Fremde wurde zum Helden der Kinder. Sie spielten der Fremde und die Räuber. Das Dorf war stolz auf seine Geschichte. Die Bauern arbeiteten wieder hart. Sie hatten keine Angst mehr. Der Fremde gab ihnen Mut. Sie fühlten sich sicher. Der Fremde war weit weg. Er kämpfte gegen andere Räuber. Die Bauern beteten für ihn. Sie wollten, dass er sicher ist. Der Fremde dachte an das Dorf. Er hoffte, dass es ihnen gut geht. Die Bauern pflanzten neue Felder. Die Ernte war reichig. Sie feierten jedes Jahr. Das Fest war für den Fremden. Jeder brachte Essen und Trinken mit. Sie erzählten Geschichten. Die Kinder sangen Lieder. Das Dorf war glücklich. Die Räuber wurden vergessen. Der Fremde wurde unvergessen. Er war der Held des Dorfes. Die Bauern waren ihm dankbar. Sie errichteten ein Denkmal. Das Denkmal war groß und schön. Es stand in der Dorfmitte. Die Kinder spielten darum herum. Die Bauern pflegten es. Es erinnerte sie an den Fremden. Der Sommer kam und ging. Der Winter war hart. Die Bauern arbeiteten weiter. Sie dachten an den Fremden. Er gab ihnen Kraft. Das Dorf blieb sicher. Die Bauern waren glücklich. Die Kinder wuchsen heran. Sie erzählten ihren Kindern die Geschichte. Der Fremde wurde zur Legende. Niemand vergaß ihn. Die Zeit verging. Die Dörfer in der Umgebung hörten die Geschichte. Sie bewunderten den Fremden. Die Bauern waren stolz. Der Fremde war ihr Schutzhängel. Die Sonne schien hell. Die Vögel sangen. Die Felder waren grün. Die Bauern arbeiteten hart. Der Fremde war in ihren Herzen. Er würde immer bei ihnen sein. Die Räuber wurden schwächer. Sie hatten Angst vor dem Fremden. Sie wagten nicht, das Dorf anzugreifen. Die Bauern lebten in Frieden. Die Kinder spielten in den Feldern. Sie waren glücklich. Die Dörfer in der Umgebung waren sicher. Die Geschichte des Fremden verbreitete sich. Andere Dörfer suchten nach ihm. Sie wollten seinen Schutz. Der Fremde blieb verschwunden. Der war immer in Bewegung. Die Bauern hofften, ihn wiederzusehen. Der Frühling kam. Die Blumen blühten. Die Bauern pflanzten neues Gemüse. Die Kinder halfen mit. Sie erzählten sich Geschichten. Der Fremde war immer dabei. Der Sommer kam. Die Ernte war gut. Die Bauern waren zufrieden. Das Dorf feierte wieder. Der Fremde blieb im Herzen der Menschen. Die Legende lebte weiter. Die Kinder sangen seine Lieder. Der Fremde war ein Held. Die Zeit verging. Die Dorfältesten erinnerten sich an ihn. Sie erzählten von seinem Mut. Die Räuber waren besiegt. Das Dorf war sicher. Die Bauern lebten in Frieden. Der Fremde war ihr Held. Der war in ihren Gedanken. Sie würden ihn nie vergessen. Die Kinder lernten von ihm. Sie wollten so mutig sein wie er. Die Bauern arbeiteten fleißig. Sie erinnerten sich an seine Taten. Der Fremde war ein Vorbild. Die Zeit verging schnell. Die Jahre kamen und gingen. Die Geschichte des Fremden blieb lebendig. Die Kinder liebten ihn. Die Bauern waren stolz auf ihn. Der Fremde war immer bei ihnen. Er war ihr Schutzhänge. Die Räuber wurden vergessen. Das Dorf blühte auf. Die Bauern arbeiteten zusammen. Der Fremde war ihr Vorbild. Die Kinder träumten von ihm. Sie wollten Helden werden. Das Dorf war sicher. Die Bauern lebten in Frieden. Die Legende des Fremden blieb lebendig. Die Kinder sangen seine Lieder. Die Bauern arbeiteten hart. Der Fremde war in ihren Herzen. Er würde immer bei ihnen sein. Die Räuber kehrten nie zurück. Die Bauern waren zufrieden. Die Kinder wuchsen heran. Sie erzählten die Geschichte weiter. Die Legende des Fremden lebt für immer. Der Angriff der Räuber auf das Dorf. Es war ein ruhiges Dorf. Die Bauern lebten friedlich. Eines Tages kamen Räuber. Die Räuber waren sehr gefährlich. Sie wollten das Dorf plündern. Die Bauern hatten Angst. Ein fremder Gast kam ins Dorf. Er war groß und stark. Die Bauern baten ihn um Hilfe. Der Fremde nickte zustimmend. Die Räuber nährten sich dem Dorf. Die Bauern versteckten sich. Der Fremde stellte sich den Räubern. Die Räuber lachten laut. Wer bist du, fragten sie. Der Fremde sagte nichts. Er nahm ein großes Schwert. Die Räuber erschraken. Der Fremde schritt voran. Die Räuber zogen ihre Waffen. Ein Kampf begann. Der Fremde kämpfte mutig. Die Räuber waren überrascht. Er besiegte einen nach dem anderen. Die Räuber rannten davon. Die Bauern kamen aus ihren Verstecken. Sie waren dem Fremden dankbar. Du hast uns gerettet, sagten sie. Der Fremde lächelte nur. Die Räuber schworen Rache. Sie kehrten in ihr Versteck zurück. Der Anführer der Räuber war wütend. Er plante einen neuen Angriff. Die Bauern feierten ihren Sieg. Sie luden den Fremden zum Fest ein. Der Fremde aß und trank. Die Nacht war ruhig. Am nächsten Morgen hörten sie Geräusche. Die Räuber waren zurückgekehrt. Die Bauern waren wieder verängstigt. Der Fremde blieb ruhig. Er sagte den Bauern, sich zu verteidigen. Sie schlossen die Türen und Fenster. Die Räuber klopften an die Türen. Öffnet die Türen, schrien sie. Die Bauern blieben still. Der Fremde bereitete sich auf den Kampf vor. Er baute eine Falle. Die Räuber brachen die Türen auf. Sie stürmten ins Dorf. Die Falle schnappte zu. Ein großer Baumstamm fiel auf die Räuber. Viele Räuber wurden verletzt. Der Fremde sprang in den Kampf. Er kämpfte mit großer Kraft. Die Räuber waren erschrocken. Sie versuchten zu fliehen. Der Fremde verfolgte sie. Die Räuber liefen in den Wald. Der Fremde hielt inne. Die Bauern kamen heraus. Sie jubelten und klatschten. Der Fremde war ihr Held. Sie dankten ihm erneut. Bleib bei uns, baten sie. Der Fremde schüttelte den Kopf. Ich muss weiterziehen, sagte er. Die Bauern waren traurig. Sie gaben ihm Geschenke. Der Fremde nahm die Geschenke an. Er verließ das Dorf. Die Bauern sahen ihm nach. Sie hofften, ihn eines Tages wiederzusehen. Die Tage vergingen. Das Dorf wurde wieder ruhig. Die Räuber kehrten nie zurück. Die Bauern erzählten die Geschichte. Jeder kannte den Fremden. Er wurde zur Legende. Die Kinder hörten die Geschichte gern. Der Fremde wurde zum Helden der Kinder. Sie spielten der Fremde und die Räuber. Das Dorf war stolz auf seine Geschichte. Die Bauern arbeiteten wieder hart. Sie hatten keine Angst mehr. Der Fremde gab ihnen Mut. Sie fühlten sich sicher. Der Fremde war weit weg. Er kämpfte gegen andere Räuber. Die Bauern beteten für ihn. Sie wollten, dass er sicher ist. Der Fremde dachte an das Dorf. Er hoffte, dass es ihnen gut geht. Die Bauern pflanzten neue Felder. Die Ernte war reichlich. Sie feierten jedes Jahr. Das Fest war für den Fremden. Jeder brachte Essen und Trinken mit. Sie erzählten Geschichten. Die Kinder sangen Lieder. Das Dorf war glücklich. Die Räuber wurden vergessen. Der Fremde wurde unvergessen. Er war der Held des Dorfes. Die Bauern waren ihm dankbar. Sie errichteten ein Denkmal. Das Denkmal war groß und schön. Es stand in der Dorfmitte. Die Kinder spielten darum herum. Die Bauern pflegten es. Es erinnerte sie an den Fremden. Der Sommer kam und ging. Der Winter war hart. Die Bauern arbeiteten weiter. Sie dachten an den Fremden. Er gab ihnen Kraft. Das Dorf blieb sicher. Die Bauern waren glücklich. Die Kinder wuchsen heran. Sie erzählten ihren Kindern die Geschichte. Der Fremde wurde zur Legende. Niemand vergaß ihn. Die Zeit verging. Die Dörfer in der Umgebung hörten die Geschichte. Sie bewunderten den Fremden. Sie bewunderten den Fremden. Die Bauern waren stolz. Der Fremde war ihr Schutzengel. Die Sonne schien hell. Die Vögel sangen. Die Felder waren grün. Die Bauern arbeiteten hart. Der Fremde war in ihren Herzen. Er würde immer bei ihnen sein. Die Räuber wurden schwächer. Sie hatten Angst vor dem Fremden. Sie wagten nicht, das Dorf anzugreifen. Die Bauern lebten in Frieden. Die Kinder spielten in den Feldern. Sie waren glücklich. Die Dörfer in der Umgebung waren sicher. Die Geschichte des Fremden verbreitete sich. Andere Dörfer suchten nach ihm. Sie wollten seinen Schutz. Der Fremde blieb verschwunden. Er war immer in Bewegung. Die Bauern hofften, ihn wiederzusehen. Der Frühling kam. Die Blumen blühten. Die Bauern pflanzten neues Gemüse. Die Kinder halfen mit. Sie erzählten sich Geschichten. Der Fremde war immer dabei. Der Sommer kam. Die Ernte war gut. Die Bauern waren zufrieden. Das Dorf feierte wieder. Der Fremde blieb im Herzen der Menschen. Die Legende lebte weiter. Die Kinder sangen seine Lieder. Der Fremde war ein Held. Die Zeit verging. Die Dorfältesten erinnerten sich an ihn. Sie erzählten von seinem Mut. Die Räuber waren besiegt. Das Dorf war sicher. Die Bauern lebten in Frieden. Der Fremde war ihr Held. Er war in ihren Gedanken. Sie würden ihn nie vergessen. Die Kinder lernten von ihm. Sie wollten so mutig sein wie er. Die Bauern arbeiteten fleißig. Sie erinnerten sich an seine Taten. Der Fremde war ein Vorbild. Die Zeit verging schnell. Die Jahre kamen und gingen. Die Geschichte des Fremden blieb lebendig. Die Kinder liebten ihn. Die Bauern waren stolz auf ihn. Der Fremde war immer bei ihnen. Er war ihr Schutzengel. Die Räuber wurden vergessen. Das Dorf blühte auf. Die Bauern arbeiteten zusammen. Der Fremde war ihr Vorbild. Die Kinder träumten von ihm. Sie wollten Helden werden. Das Dorf war sicher. Die Bauern lebten in Frieden. Die Legende des Fremden blieb lebendig. Die Kinder sangen seine Lieder. Die Bauern arbeiteten hart. Der Fremde war in ihren Herzen. Er würde immer bei ihnen sein. Die Räuber kehrten nie zurück. Das Dorf war glücklich. Die Bauern waren zufrieden. Die Kinder wuchsen heran. Sie erzählten die Geschichte weiter. Die Legende des Fremden lebt für immer.